Ich bin Sophia und ich bin im Lead für das Startup Intelligence Center. Also das Startup Intelligence Center ist sozusagen das Entry Gate für jegliche Startup-Kooperation zwischen Startup und Daimler Financial Services. Unsere Aufgabe ist zum einen natürlich, die Outside-In-Perspektive reinzubringen. Also zu schauen, was läuft draußen in der Tech-Szene, aber auch in der Startup-Szene an unterschiedlichsten Trends, damit wir nichts verpassen. Eine weitere ist dann natürlich zu schauen, wo sind Pain Points in unserer Organisation, also wo haben die Business Units irgendeinen Schmerzpunkt oder auch der Kunde, und das mit diesen neuen Technologien, mit den Startup-Lösungen zusammenzubringen. Im Startup Intelligence Center haben wir den Fokus primär auf, ich würde sagen, drei so Haupt-Tech-Felder. Einmal natürlich das Thema Mobility Services, Financial Service und Insurance. Und hier natürlich die Fintechs und die Insurtechs. Ich bin Sabrina und ich bin Startup Scout im Startup Intelligence Center. Startups zu finden ist nicht schwierig. Der Markt ist riesig, es passiert sehr, sehr viel, es kommen jeden Tag neue Startups. Das Schwierige ist dann wieder aus dieser ganzen Fülle an Startups, die man hat, das eine richtige für uns zu finden. Der Ausgangspunkt für unseren Scouting-Prozess ist eben dieser Painpoint von unseren Kollegen. Also wenn sie jetzt ein spezielles Problem haben, für das sie eine Lösung suchen. Und sobald wir dieses verstanden haben, können wir dann auch losscouten. Da aktivieren wir unsere ganzen Partner, mit denen wir zusammenarbeiten, Startup Autobahn, Tech Invest, aber auch unsere eigene Startup-Datenbank, die wir bereits gefüllt haben, weil wir auf Events gehen und selber scouten. Beim Scouting schauen wir uns vor allem das Geschäftsmodell an und das Gründerteam. Und dann haben wir natürlich IT-Kollegen, die dann im Tandem mit uns einen Tech-Check machen. Also wie ist die Technologie, können wir die bei uns anwenden und passt sie überhaupt dann zu der Technologie, die wir schon haben. Wenn wir zu einer Top 5 kommen, dann organisieren wir so einen kleinen Pitch-Tag und laden die Startups ein. Wir unterstützen während des ganzen Prozesses und die Entscheidung, ob dann Kooperation zustande kommt, die liegt bei dem Fachbereich. Unsere Fachbereiche sind komplett andere Arbeitsweisen gewohnt. Einfach auch, weil wir in der Vergangenheit anders gearbeitet haben, Projekte anders strukturiert haben. Und jetzt zuzulassen, dass man aber auch das aufnimmt, was das Startup Neues mitbringt, nämlich wirklich eine agilere Entwicklungsweise, basierend auf verschiedenen Sprints, neue Designerprofile und das alles miteinander zusammenbringen und dann auch den Fachbereich zu überzeugen, hey, lass uns mal was Neues ausprobieren. Das ist eigentlich genau dann auch unsere Aufgabe in diesem Prozess. An dem Beruf des Startup Scout interessieren mich vor allem zwei Bereiche. Auf der einen Seite ist es sehr analytisch, also man analysiert den Markt, schaut sich unzählige Startups an und muss dann herausfiltern, welches das Interessante ist von unserem Unternehmen, kommt mit neuen Technologien in Berührung, kommt mit der Zukunft in Berührung. Aber auf der anderen Seite ist es People Business. Also es geht darum, Menschen kennenzulernen, mit Menschen zusammenzuarbeiten, Menschen auch einzuschätzen. Viel um Bauchgefühl, Intuition. Ist es das neue Startup von morgen, das groß rauskommen wird? Das sind so zwei ganz unterschiedliche Bereiche oder unterschiedliche Aspekte eines Jobs, die mich sehr reizen und ich deshalb wahnsinnig gerne Startup Scout bin. Menschen, die neu zu uns kommen, spüren, glaube ich, schon nach 2 Tagen nicht mehr, dass sie eigentlich neu sind. Also davon lebt der Bereich. Und das ist eigentlich auch genau das, was uns auszeichnet und was es aber auch möglich macht, dass wir so dynamisch sind, weil niemand bei uns sich jemals an feste Strukturen gewöhnen konnte. Ich bin überzeugt, dass es wichtig ist, dass es uns gibt, weil wir sonst oft vergessen, nach außen zu schauen. Das wird aber mehr und mehr wichtig und wir müssen diese Außenwelt betrachten und wollen es auch.